Hallo und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Und heute ist es mal kein Vlog, heute geht es um Review. Und zwar habe ich im letzten Vlog ja schon mal erwähnt, ich suche eine neue Tasche oder einen Koffer oder irgendwas. Und ja, ich habe mich entschieden. Und zwar habe ich mir von Motea ein Kofferset kommen lassen. Dieses Kofferset gibt's auf eBay auch. Das ist nicht Motea Exclusive. Und habe mir das bestellt und muss auch echt sagen, Motea liefert irre schnell. Es war 2 Tage später schon da und kosten 100 € das Paar. Also ich habe es mit dem Rabatt bekommen. Muss man mal schauen. Manchmal gibt es so Rabattcodes bei denen. Kosten, glaube ich, Listenpreis 140 €. Ja. Ich habe nicht viel erwartet, ehrlich gesagt. Ich hatte gehofft, die sind ähnlich stabil wie die Original Harley Koffer. Aber da ist viel mehr Glasfaser drin, längere Bahnen. Die sind von sich aus stabiler. Also ich habe mal so einen kleinen Test gemacht. Ich habe die Originalhalterung rangebaut und habe sie rangebaut. Und ich war erschrocken, wie sehr sie wackeln. Also es war kein sichere Montage möglich. Und dann habe ich mit ein paar Kumpels hinterhergeschrieben, wie ich mir am besten diese Halterung verstärke. Da wollte ich so einen Strebe reinbasteln oder sonst was. Und je mehr ich darüber nachgedacht habe, desto einfach ist mir der Entschluss gefallen, einfach eine komplette Halterung zu bauen. Eine komplette Halterung war dann auch schon nicht mehr Aufwand, als nur eine Verstrebung zu bauen. So ein Mist aber auch. Also habe ich mir die Zeit genommen, habe aus Edelstahl eine komplette Halterung gebaut. Für den Koffer, der sie dann an den Fender Struts und an den anderen Punkten abstützt. Und bin super happy damit, weil jetzt wird der Koffer auch von unten abgestützt und nicht nur an der Seite gehalten wie vorher, und dadurch sitzt er wesentlich stabiler. Ich hau hier immer so einen Vergleich rein zwischen der Harley-Halterung, die der Touring-Koffer halt, und da sieht man, wie der Motor läuft, wie der Koffer wackelt, und dann seht ihr hier meinen Halter jetzt, und da seht ihr wie wenig er wackelt im Vergleich zum Originalkoffer und wie stabil er jetzt ist. Und da bin ich echt happy. Jetzt, wo der Koffer an der neuen Halterung sitzt, bin ich richtig zufrieden damit. Ist wesentlich schöner meiner Meinung nach als die Ledertasche. Passt besser zum Motorrad. Also mir gefällt er richtig gut. Ich habe auch noch das Kennzeichen mit dran geschraubt, einfach nur damit es aufgeräumt ist und weil der Original-Kennzeichenhalter so nicht passen würde. Wie gesagt, der Koffer hat 20 Liter. Im Vergleich der Original Harley Koffer hat 32 Liter pro Seite. Also es ist halt für Kleinigkeiten, mal minimal einkaufen gehen. Dafür ist halt super gedacht. Aber auf jeden Fall nicht für größere Shopping-Trips. Und für Touren werde ich mir noch die Sissy Bar hinklatschen. Dann habe ich genug Kapazität, um alles mitzunehmen. Ja, wie gesagt, ich bin bis jetzt ganz zufrieden mit meiner eigenen Halterung. Mit der Motea-Halterung, ich finde, man kann ihn dann nicht montieren. Die sagen, der hält dann 5 Kilo. Ich würde mich nicht trauen, 5 Kilo reinzuhängen, ehrlich gesagt. Mein Fazit zu diesen Motea-Koffern ist, man kann sie auf jeden Fall kaufen, wenn einem die Form gefällt. Wenn man ein bisschen handwerklich geschickt ist, kann man die auf jeden Fall hinbauen. Das ist überhaupt kein Thema. Man braucht eigentlich nur einen 6 mm Bohrer und einen 15 mm Bohrer oder eben einen Stufenbohrer. Das Stufenbohrer beinhaltet meistens beides, ist aber ganz praktisch. Man braucht die beiden Sachen und ansonsten eigentlich nichts. Man muss halt einfach, wie gesagt, schauen, ob man sich das traut, die so hinzumachen. Ich habe es mich nicht getraut und für das Geld, ich meine, man kriegt es ja auch auf eBay, man muss nicht unbedingt die Motea-Dinger nehmen. Für das Geld, ja, kann man nicht viel falsch machen. Ich sage das auch nicht, ich habe mir die wirklich selber gekauft. Ich habe die nicht irgendwie gesponsert bekommen. Also, das ist meine ehrliche Meinung. Meine ehrliche Meinung dazu ist, wenn man sich eine Halterung bauen kann, geil. Wenn man sich die nicht bauen kann, muss man mal probieren. Ich meine, es gibt ein paar gute Kommentare dafür, also scheinbar halten sie schon. Ich traue ihnen nicht. Ja, das war's zu den Koffern. Wenn euch dieses Review gefallen hat und wenn ihr mehr sowas sehen wollt, dann haut's in die Kommentare. Und am besten abonniert den Kanal, würde mich riesig freuen. Über jedes Abo freue ich mich. Und gebt mir einen Daumen hoch. Und dann sehen wir uns das nächste Mal. Servus!